Ja gut, dann dät ich sagen, wir brauchen den Schreibtisch. Office, Fancy Desk. Nemme mer den do, ha? Und zwar ebenfalls im gleichen Holzstil. Vielleicht ein bissel dunkler. So vielleicht, ha? Taugt des? Okay. Natürlich brauchen mer dazu en Stuhl. Haben mer so was? Dubioser Sitz. Für dubiose Sims. Bürostuhl massiv. Oh Gott, was is denn des für ein Ding? Der Chefsessel. Oh. In Weiß, oder? Deckt das. Genau do hin. Okay, es nimmt schon Form an, gell? Man kann sich schon vorstellen, wie das letztendlich ausschauen soll. Jetzt hab ich noch, ja, pass mal auf, wir brauchen natürlich Lichter. Ganz wichtig. Ja, pass auf, jetzt kriegt jeder eine Nachttischlampe. Ich glaub, die haben wir schon mal, oder? Hab ich die da rum, oder? Nein, hab ich nicht. Dann nemm ich halt. Was nehmen wir da? Das is immer die Frage, gell? Was passt am besten rein? Eine Kerze. Glaub ich nicht so gut, oder? Eine Kerze neben dem Bett. Nicht, dass die Hütte brennt. Das Ding, ha? Oh, schön. Ein bissel wenig. Ich glaub, das passt nicht. Ja, was is denn das für ein Ding? Das sind wieder Kerzen. Ja, scheiße. Tropical. Oh. Die passt da. Einmal da hin und einmal da hin. Weg das. Bedeutet, ich brauch keine Deckenlampe mehr. Das ganze Zimmer ist relativ hell beleuchtet, oder? Das taugt schon. Okay. Und dann ich sagen, wir bauen da noch einen Rechner hin. PC Lars. Für 75 Simoleons. Oh. Das billigste Klump, ha? Das ist der Commodore 64. Wobei, muss es unbedingt der billigste sein, ja? Die Kohle hätt ma. 2000, oh. Nehmen wir den da. Im klassischen Stil. Wie damals. Da haben die Rechner alle früher so ausgeschaut, gell? Weg das. Wow. Und dann werd ich noch, Moment. Ich möcht, der Robert noch ein Telefon haben. Das Klassische, ha? Oder ein bissel moderner. Aber in Rot, zeig das. Da hin. Okay. Jetzt fehlt uns noch eine Kommode, oder? Ein Schlafzimmer braucht eine Kommode. Was ist das? Gottes Willen. Wenn möglich eine nicht allzu große Kommode. So viel Platz hammer nimmer. Oh, die do. Geht die do hin? Jawohl, weg das. Und jetzt brauch ich noch was, do hinten in die Eck einige. Und zwar werden wir ein bisschen mit Deko um uns werfen. Und natürlich brauchen wir Pflanzen. Wir sind ja Pflanzenliebhaber, oder? Schon, gell? Überall haben wir Pflanzen. Weg das. Ein ganzer Urwald. Wie schaut's denn aus mit einem kleinen Baum? Boom. Oh. Wobei. Ein bisschen zu groß für meinen Geschmack. Die kleine Palme. Wieder ein bisschen zu klein. Die Narzissenvase. Poison Ivy, oh. Wobei, das Grünzeug neben dem Bett. Das wär nicht so angenehm. Oh, schau dir das an. Das nehmen wir. Steht da her, oder? Zeig das. Es wird allerdings schon ziemlich eng, oder? Okay, brauch ich noch. Wie gesagt, da hinten ins Eck was rein. Und da hab ich schon in der Probe was gehabt. Jetzt muss ich's grad noch finden. Das ist das andere. Da hab ich nämlich so ein Regal gehabt. War das das da? Ich glaub schon. Weg das. Da mal da hin. Und dann brauchen wir noch ein paar Bettel oder Poster. Denn in einem Teenagerzimmer hängen Poster. War bei mir genauso. Ein kleines bisschen Ländlichkeit. Her damit. Weg das. Und vielleicht noch an die Mauer was, ha? Sonst schaut es so lau aus. Ein Retro-Poster. Oh. Gegrillter Käse, natürlich. Ein Tanzhase. Schau dir das an. Ein tanzender Hase. Auf dem Drogentrip. Aber ich tät mal sagen, das war's schon. Seht das? Unser Teenagerzimmer ist fertig. Bedeutet, wir gehen wieder um in den Live-Modus. Seht das? Und es macht sich gar nicht so schlecht, oder? Tät ich moanen. Ja, muss ich den Herrschaften noch das Bett zuteilen, ha? Hubertus, ja, wo ist denn der? Alter, geh mal heim. Hunger, müde. Das heißt? Hey. Die Carla heult. Gottes Willen. Ja, Baby, ist ja gut. Ja, tut der Hubertus noch speisen und dann werd er ins Bett gehen. Da ist die Uschi. Ja, da ist ja jemand beim Duschen drin. Geh obi zum Scheißen. Ja, sag mal, dieser Fernseher. Aus. Ja, um Gottes Willen. Der Kasper da. Der war ja live dabei, gell? Wie der Karl ins Gras bissen hat. Ja, pass auf, die Uschi geht halt aufs Klo und dann wird die schlafen gehen. Wobei, vielleicht braucht die einen Imbiss. Böser Traum. Was macht die? Ja, so, mit dem Willi. Der is fix und fertig. Was hat denn der? Wow, schee, wie das Zimmer strahlt. Denn das normal, dass die Licht da sind, ha? Oder gehen die automatisch aus? Die Lichter gehen automatisch aus, seht das. Problem geklärt. Ja, Bub, mir dürfen nimmer aufhören zum Trauern. Der Tod gehört zum Leben dazu, gell? Da liegt er, der Meister. Edgardo, was fehlt denn dem? Hunger. Ja, schau mal das an. Der Edgardo hat das Klump vom Qual drinnert. Die Grubenmaschine. Getrocknete Lebensmittel. Gespenster. Was tu ich mit dene Gespenster? Weg, oder? Brauch keiner mehr. Der Globus. Den krieg ich nicht weg, gell? Dieses Höllending. Pieper für Ärzte. Ach so, da war doch was, oder? Der Edgardo ist nämlich Assistentarzt. Natürlich. Ein Cyborg. Zwei Tage lang tut die trauern. Immer noch. Oh Gott, dieser Eingang. Eine Katastrophe, gell? Ich glaub, das wird das nächste Projekt sein, oder? Wo ich umbau. Der Eingang. Also der Eingang und, pass auf. Und der Rummert. Den ganzen Flur da. Der muss mal erneuert werden. Und dann hab ich mir überlegt, da herunten kannt ma doch eigentlich die Küche und das Bad zusammenlegen. Also, dass ma das Bad weg tun und vielleicht da hinten den Essbereich hinbauen, ha? Und dann bauen ma da vorne halt ein Riesenbad her. Weil das nix. Weil das Bad da hinten ist ein bissel klar, find ich. Das war durchaus eine Möglichkeit. Das werd ich allerdings erst einmal offline ausprobieren, gell? Wie das ausschaut. Ja, sag's mal, Baum. Fans. Was mit Promi und Freunden? Ja, haben wir denn wir noch eine Aufgabe? Mit Peter Landgraf anfreunden. Muss das sein? Und befragen. Ach so. Immer noch. Pass mal auf, der Mikey, wenn er aufsteht, dann braucht er erst einmal Brotzeit. Gleich mal en Kuche. So mal, wer schreit da? Schrottreserven. Ich glaub mal, den Edgardo müssen wir mal wieder zum Schrottplatz schicken. Warte mal. Zertrümmern. Nein, durch Buddel muss er. Wir brauchen nämlich ein bissel Schrott. Ja, da kommt er schon, seht das. Blechschädel Edgardo. Oh Gott, sie hollen mir die Ohren voll. Darf des wahr sei? Darf des mol aufhören? Ja, wart emol. Techtelmechtel mit Jenny. Die mag ich ja net. Da müssen wir uns e bissel dran halten, gell? So, moin ich, wird des nix mehr. Da is die Jenny. Aber e bissel besser sin wir schon dran, gell? Als des letzte Mal.